Hä? Wer is jetzt das? Tja, ich kann aa net durch die Tür schauen. Sag einmal, hast du en Elektriker angerufen? Ich? Na. Grüß Gott. Grüß Gott. Elektriker-Notdienst. Ja. Wir haben eine Meldung stehen. Wegen einem Kurzschluss in der Außenbeleuchtung. Oh mei, das war ja die Christbaumbeleuchtung. Einen Tag vor Weihnachten. Und jetzt haben wir Ostern. Ja, was sollen wir jetzt machen? Ja, ihr seid gut. Nix machen wir. Ihr hättet an Weihnachten kommen sollen. Ja, müssen wir wenigstens die Anfahrt berechnen. Was? Hörst du? Ich hab vor Weihnachten einen Notfall und es kommt's am Ostermontag daher. Ja, da könnt's nicht nur einfach Anfahrt berechnen. Nein, einfach nicht. Ja. Sondern doppelt, weil heut ist Feiertag. Ja, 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 jetzt reicht's aber. Raus, aber sofort. Sagen Sie mal. Da wundern sich Leute, wenn sie keine Handwerker mehr kriegen, gell? Typisch! Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.